besten Pouletflügel gibt es logischerweise mit dem Gückeli-Gewürz von Stedi und am schnellsten und am saftigsten kommen sie raus aus dem Airfryer. Stedi-Gewürz für deinen Airfryer daheim. Offiziell bestätigt, funktioniert bestens im Airfryer wie alle anderen Produkte von Stedi, Marinade, Gewürz. Patricia, was machen wir denn sonst noch? Man Pouletflügel da lange schon. Genau, eigentlich lange es schon. Hast du recht, noch ein bisschen Butter oder Olivenöl dazu, damit sie schön feucht und knusprig sind, oder? Aber wir machen noch eine Soße dazu, weil solange sie in die Airfryer drin sind, Haben wir Zeit? haben wir Zeit, Genau, oder? also wir wissen schon bald nicht mehr, was tun wegen dem Airfryer, weil der Gott macht das selber. Und ich will weiterhin hier sein, also muss ich auch irgendeinen Job haben. Machen wir da ein Söseli mit dem Knoblauchmarinade, Okay. mit Mayonnaise und damit schön scharf ist, mit den Lieblings-Chili-Sauce. Wir machen hier mit Tabasco. Probieren wir noch eine andere Version. Wir können gleich loslegen. Geht bald länger zum Zutaten vorstellen, wie du kochen wirst du jetzt gerade sehen. Komm ich auch so und wenn vor. ich es gerade sage, nimm noch einen Moment Zeit, mach das Däumchen auf und tu den Kanal abonnieren, dann können wir das noch möglichst lange weitermachen. Das wäre super. Und jetzt, Washa, Ninja, go! Ich werde mit dem Flügel anfangen. Das geht am längsten, die Soße geht super schnell und wenn die Airfryer am Schaffen ist, kann ich die Soße machen. Dafür, man kann sowohl Olivenöl, ein anderes Öl auch, oder Butter nehmen. Ich nehme Butter, man kann auch beide nehmen, ich nehme nur Butter. Ich nehme da, wo diese Haut ist und probiert, das so ein bisschen zu lösen. Es ist so, einfach mit Gefühl, so dass ich da ein Loch habe. Das mache ich bei allem, dann kann ich einmal nur die Hände waschen und zeige es mal. Weil ich werde dieses Loch hier mit ein bisschen Butter füllen und Poulet, das Kücheli Gewürz. Dann ist das Fleisch auch von innen fein gewürzt. Die Haut, weil sie so gelöst ist, dann tendiert sie eher dazu, sehr knusprig zu werden. Das habe ich immer so im Ofen gemacht, auf dem Grill. Es ist das erste Mal, dass ich dieses Rezept in die Airfryer mache. Aber ich gehe davon aus, dass die Logik die gleiche ist. Deswegen mache ich da, auch lösen. Es ist so schön wie es geht. Ein bisschen Vorsicht, eben, damit ich diese Haut nicht gleich kaputt mache. Wenn es passiert, ist auch nicht schlimm. Es wird auch so knusprig. Sieht einfach anders aus. Wenn du willst, da unten ist die Mengenangabe wie immer. Wenn du schon nach unten gehst, kannst du gleich liken, kommentieren, weiterleiten. Also habe ich jetzt bei alle Flügel hier aufgelöst kurz. Ich spüle kurz die Hände und mit sauberen Händen kann ich weitermachen. Verteile ich schon mal grosszügig hier das Kücheli-Gewürz drauf. Ich wende diese Flügel noch nicht, weil ich werde nachher hier schön reinmassieren. Da habe ich. Nehme ich dazu mir Butter. Das ist nur mein Trick, damit ich nicht immer wieder die Sache anfassen muss, weil ich nachher wieder Poulet in den Händen habe. Oder? Also Butter kommt hier auf der Seite. Flügel nehmen. Da hat man gelöste Haut. Nehme da einen Klacks Butter, ein bisschen Poulet-Gewürz, stecke da rein. Also hier nochmal massieren. Das mache ich mit allem wieder hier. Ich habe bei allen jetzt und das Hütli Butter und das Kücheli Gewürz gefüllt. Hatte ich am Schluss noch ein bisschen Butter übrig da auf dem Blech. Habe ich dann schön überall massiert, dass überall Poulet-Gewürz, das Kücheli Gewürz drauf ist. Jetzt nehme ich hier meine Schublade weg und probiere die so zu verteilen. Es gibt verschiedene Rezepte, habe ich geforscht im Internet, die zeigen, man muss die immer wieder wenden. Stedi ist der Meinung, man muss nicht wenden. Er hat das schon geprüft, weil es eben mit Stedi-Gewürz geht das super hier in der Airfryer. Man muss nicht wenden. Ich vertraue ihm mal im Leben und ich mache das ohne zu wenden, dann geht es schneller. Aber ich schaue vielleicht noch in die Mitte der Kochzeit, schaue ich kurz drauf. Nicht, dass es viel ist, zu lang ist, dass sie verbrennen. Es kommt auch sehr darauf an, wie groß diese Flügel sind, logischerweise. Aber so habe ich verteilt, möglichst nicht übereinander. Wenn eine kleine wäre, würde ich das aufteilen. Oder mehrmals wenden. Da kommt da rein. 200 Grad ist es schon. Machen wir 25 Minuten. Und wie gesagt, etwa beim 15 Minuten schaue ich kurz drauf, wie es ist, ob ich wenden muss oder nicht. Und starte.
wäsche ich wieder mal meine Hände, das auch, und kann die Soße noch machen. Es geht so schnell. Ich habe jetzt nur kurz aufgeräumt, die 15 Minuten sind schon vorbei. Ich schaue kurz. Es wird so Blase jetzt so wunderschön von der Haut, die wir so aufgelöst haben und mit Butter gefüllt haben. Ich muss wirklich nicht umdrehen, sehe ich schon. Mache wieder zu. Dann haben wir jetzt noch knappe Zeit für die Soße. Ich mache eine Chili-Soße, so eine Chili-Mayonnaise. Ich habe die Soße, es ging auch mit anderen Chili-Soße. Ich könnte auch eine Mayonnaise selber machen hier, aber wir wollen jetzt so schnell Rezepte machen. Ne? Nehmen wir die. Bei der selbstgemachten muss man nicht wieder zudrehen. Einfach. Also nehme ich ein bisschen Chili-Soße, je nachdem, wie gern, wie intensiv scharf darf bei dir sein. Nehme ich ein bisschen Knoblauchmarinade. So ein bisschen Knoblauchmarinade, muss nicht extrem viel sein, sonst schmeckt wirklich zu intensiv. Ich will nur so, kennst du das, dass du was probierst und weißt, weißt du, weiß nicht wirklich. Du weißt natürlich, was du gemacht hast, aber die Gäste nicht. Also, Knoblauchmarinade hat auch schon Salz. Mayonnaise, wenn ich nicht selber mache, hat es auch schon. Dann mache ich wirklich keine weitere Salz. Mache ich auch nicht Herdöpfelgewürz hier drin im Moment. Kann sein, dass der Stedi nachher macht. Der ist so salziger als ich. Rühren, habe eine schöne Farbe. Es riecht fein. Ist parat. Geht hier noch ein paar Minuten. Ich kann noch alles vorbereiten, Teller und so, damit wir nachher zusammen probieren. Ja? Hut ab, wirklich cool. Also Ja. probieren wir es erst. Ja, machen Weißt wir. noch nicht, gell? Aber die essen wir mit der Hand. Es sind Fingerfood. Habt ihr schon das Däumchen aufgedruckt, weil unter 30 Däumchen sind nächstes Mal nicht mehr da. Einfach, Flügeli. dass ihr wisst. Wupp, wupp. Einmal Flügeli. Ja, probieren wir. Ja, ich Was hätte auch noch hältst ein du bisschen davon? grüne Tabasco da probieren. Machst du gleich drauf? Ja, ich tue das auf die Seite, dann kann ich reindünkeln. Weil Bullenflügel isst man ja von der Hand. Schau Die sind dafür gemacht, so, gell? mal. Riecht gut. Schmeck mal. Nein, es riecht gut. Ja, ist über Jalapeno. Hast du nochmal Ja, eine Jalapeno ist Schärfe? schon cool. Also, probieren wir. Bullenflügel, Stedi, Gewürz aus dem Airfryer. Es ist aber heiß noch, gell? Ist noch heiß? Ja, logisch. Wow, ist wie Merkst du, siehst du auch? Schau mal. Und drinnen. Saftig. Kann man Bullenflü- sehen, das glänzt. Und Bullenflügel sind dann gut, wenn du so kannst auseinanderreißen und innen ist nicht mehr rot. Siehst du? Perfekt. So, nehmen wir das ein Stückchen. Ich probiere es erst nicht. Ich wünsche euch schon Hammer und viel Spaß beim Nachkochen mit Airfryer und Stedi-Gewürz. Und vielen Dank Wenn fürs ihr wieder mal gesehen dabei habt, sein. wieder nicht verbrennt, nichts. Knusprig. Noch eine Soße drauf. Noch. Ja. Man muss nicht mal wenden. Jetzt bestätigt. Und stetig Gewürz. Geht super zu der Airfryer. Habe ich schon gesagt. Ich glaube so, Airfryer würde für stetige Gewürz gemacht und nicht umgekehrt. Super gut. Die Soße, fantastisch. Und jetzt, hast du es müssen kehren in der Mitte? Gar nicht. Hast du es müssen Ich schütteln? habe geschaut, Also gut. habe kontrolliert. Dann machen wir schnell Airfryer-Lektion Nummer 1. Innen, stetig Gewürz drüber und gut ist.